Okay, neues Gebiet. Leute, ich hasse neue Gebiete. Oh, Gott, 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 Gott. Okay. Leute, ich hasse Puppen. Warum müssen ihr ausgerechnet Puppen einbauen? Das sind zerteilt. Oh Gott. Was? Mia? What the fuck? Leute, ich hab keinen Bock. Wirklich keinen Bock. Hallo, das ist Vatalio und willkommen zurück zu einer weiteren Folge Let's Play Resident Evil 8 Village auf Schweizerdeutsch. Okay, wir fahren dort weiter, wo wir letztes Mal aufgehört haben. Ging wie ging. Ging wie ging, ging wie ging, ging wie ging. Genau, und ich habe ja jetzt da letztes Mal noch gesagt, dass wir dann noch in das Dorf werden gehen zurück und versuchen, da die Schätze zu finden. Ein Gedanke, den ich mir gemacht habe, ist, das da hier. Maestros Sammlerstück. Das ist, habe ich mich mal daran erinnern, also respektive, als ich die letzte Folge habe geschaut. Ich weiß nicht, ob es die letzte war. Jedenfalls, ja, habe mich mal daran erinnert, dass da brauchen wir so einen Gigaschlüssel und den werden wir im Haus Beneviento oder wie das heisst, finden. Irgendwie so heisst es, kein Plan genau. Wo dort haben wir ja mal eine Notiz gelesen, dass der Gärtner dort von diesem Haus das hat. Was wir aber könnten schauen, ist, ob wir irgendwie zu dem da hier herkommen, wo da brauchen wir den schmiedeeisernen Schlüssel und den haben wir ja. Also würde ich sagen, gehen wir doch mal gehen, schauen, ob wir irgendetwas finden. Okay. Und ich hoffe jetzt, dass da nicht. Ich weiß nicht, wie viel. Okay, es hat gespeichert. Ich weiß nicht, wie viel X Monster gerespawnt sind. Okay, ich höre von überall ein Rascheln. Jetzt ist halt die Frage, wie kommen wir dort her? Vielleicht kommt man irgendwie hier hinten durch. Das Geflügel haben wir schon genommen dort. Ja, oder da irgendwie durch das Haus. Oder hier durch. Boah, Leute, ich weiss es echt nicht so genau, wie wir da wirklich dort herkommen. Jetzt einfach mal da um die Ecke schauen, hoffe, dass da nicht mir irgendetwas an den Kopf kumpelt, aber nein. Okay, seems safe now. Okay. Ja, nein, das Problem ist, hier ist das Tor zu. Also, wisst ihr was, Leute? Ich habe das Gefühl, es kommt besser, wenn wir einfach zuerst doch einfach mal Richtung das Haus Beneviento, ich weiß nicht, ob ich es richtig sage oder nicht, wenn wir dort hergehen. Weil ich habe gesagt, ich möchte es in dieser Reihenfolge machen, die der Duke gesagt hat. Und der Duke hat angefangen mit der Donna, die Puppe. Und für die, die es nicht wissen, Leute, ich hasse Puppen. Ich hasse Puppen. Von dem her machen wir vielleicht als Erstes das. Dann habe ich vielleicht das Schlimmste hinter mir. Ich weiß es auch nicht recht. Ja, zuerst mal schnell schauen, können wir irgendetwas herstellen? Scharfschützenmuni, Mine könnte man. Ja. Mal, ich stelle jetzt einfach mal eine Mine her. Super Sache. Okay, neues Gebiet. Leute, ich hasse neue Gebiete. Ich bin nicht einverstanden mit dem. Oh Gott. Und es wird instant leisli. Das ist nicht cool. Okay. Oh Gott. Jesus. Hello? Okay, wisst ihr was? Ich muss mein Liedli singen. Singing, don't worry about a thing. Yeah, okay. 'Cause every little thing is gonna be alright. I hope so. Okay, da. Okay. Wetten das? Kollege, du schlafst hier auch schon relativ lang. Neben einem Grabstein. Okay, Music intensifies und überall höre ich es rascheln. Rascheln und kräscheln. Oh Gott, Jesus. Oh. Warum spiele ich das Spiel überhaupt? Oh nein, da fängt's schon an. Oh, Gott, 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 okay. Oh, Gott, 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 okay. Es war nur eine Krähe gewesen. Es war nur eine Krähe gewesen. Und hier hat es eh nichts. Wo? Gott. Leute. Okay. Steht hier. Das kann man nicht lesen. Oh Gott. Es sind überall Puppen aufgehängt. Leute, ich hasse Puppen. Warum müssen ihr ausgerechnet Puppen einbauen? Warum ausgerechnet Puppen? Warum nicht irgendwie Delfine oder so etwas? Ja, nein, Delfine aufgehängt wäre auch extrem makaber, aber ich denke, irgendetwas Schöneres. Aber echt nicht Puppen, okay. Kann ich den auch beim Duke eigentlich? Oh. Sorry, guys. Wenn ich ihn nicht beim Duke kann einlösen kann, dann mache ich es nie mehr wieder, versprochen. Oh, aber es funktioniert, scheint's. Oh, Jesus. Nein, es geht nur allein. Hallo. Da machen wir schon nichts, oder? Hinten durchgehen. Okay. Ich fühle mich wie ein kleines Kind, das sich irgendwie im Wald verirrt hat. Und ich höre immer das Skelett von Minecraft. Es macht immer so Klick. Oh Gott, der Kinderwagen. Ich weiß es doch nicht. Ich glaube, wir gehen zuerst hier, wo da ist eine Sackgasse. Vielleicht finden wir da irgendwo noch Loot oder auch einfach hure viel. Ah, wisst ihr was? Ich muss mich ein bisschen sicherer fühlen. Mit einem Schuss klappt das aber nicht. Okay. Knarre ist wahrscheinlich die beste Lösung momentan. Okay, aber solange immer einfach so ein bisschen Geräusche rum sind, ist es schon besser, als wenn gar keine Geräusche rum sind. Die Kröte ist wieder im Hals zurück. Okay. Was bringt mir das, wenn ich jetzt hier runtergehe? Dann bin ich wieder dort. Das bringt mir genau nichts. Also, der mit dem Loot, das stimmt nicht, dass da hinten. Oh Gott! Dass da hinten Loot ist. Ah. Okay, gehen wir doch zum Kinderwagen. Vielleicht ist ja die Rose im Kinderwagen. Unser kleiner herziger Herdöpfelsack. Sehr wahrscheinlich nicht, aber man darf ja hoffen. Hallo? Oder es kommt mir irgendetwas an. Leute, ernsthaft, warum Puppen? Warum Puppen? Okay. Singing, don't worry. No, about a thing. Worry about a single, 'cause every little thing. Oh, das sieht episch aus. It's gonna be alright. Das sieht episch aus, aber irgendwie auch. Warum sollte man hier hergehen? Wenn ich da mal schaue, ob die Brücke hebt. Die Brücke wird nicht einstürzen, die hebt. Okay, let's go. Let's go. Okay, sie gewackelt. Sie gewackelt extrem. Oh, okay. Dort hat ein bisschen Holz gehen. Jetzt hat es gerade von aussen Blitz bei mir im Real Life. Und so richtige Horrorstimmung auch von aussen. Es ist richtig feister, wo so ganz grusiges Wetter ist. Oh, nice. Okay. Und jetzt kommt der Donner. Ich weiß nicht, ob man ihn auf der Aufnahme gehört. Ah, ist doch schön, oder? Der Donner und wir gehen zur Donna. Wir hören den Donner und gehen zu Donna. Also gut einladend ist das nicht. Aber wir machen das ja alles für unseren kleinen herzigen Herdöpfelsack. Ja, by the way, das ist unmöglich, dass die Rose dort hat können drin sein im Kinderwagen, wo wir haben ja da letztes Mal erfahren, dass sie zerteilt. Oh Gott! Was? Mia? What the fuck? Mia? Is it Mia? Hallo? Hallo? Mia? Was machst du da? The fuck? Ich will Erklärungen. Sofort. Ethan, komm mit. Ich muss dir was sagen. Mia? Was geht hier vor? Okay. Ethan am Trippen. Macht das echt irgendwie Donna mit uns? Okay, ich kann die Waffen nicht führen. Ah doch, ich kann sie führen. Ja, gut. Lord, oh Lord, oh my Lord. Ja, draussen ist es richtig im Donnern, hey. Ich weiß nicht, ob ihr das gehört. Ja, Mia, wo bist du? Bist du da rein oder bist du da runter? Mia, ich kenne mich im Fall hier nicht so aus. Wäre im Fall hure easy von dir, wenn du wieder würdest. Rose Da. Ist anders. Okay. Ethan, du musst ihr helfen. Ja, ich gebe mein Bestes. Teufel ist das? Doesn't work, okay. Ethan hat auch irgendwo irgendein Pilzli auf dem Wegrand einfach aufgeschnappt und gegessen, wo er ist am Trippen. Er hat Hallus. Ethan hat Halluzinationen. Alle verlassen mich. Sogar Rose. Jesus Christ. Ich will nicht allein sein. Ah, Das ist nicht real. Ich auch nicht. Voll, es ist nicht real, Ethan. Gib einen Fick drauf und geh einfach. Geh deinen eigenen Weg. Gib einen Shit auf deine Hallus. Mia! Mia, wo zur Hölle bist du? Oh Gott, jetzt, wenn es noch donnert von außen, ist das so uncool. Okay, what the fuck is that? What the fuck is that? Ein riesiger Grabstein. Und was ist das rundum? Sag nicht, dass sie hure viele Likes, oder? Nein. Okay. Es sieht ein bisschen auch aus wie der Wald von der Geschichte, die Mia am Anfang Rose erzählt hat. Okay. Was hat denn das hier? Oh, Puppen, schon wieder. Stop it. Ah, Beneviento, also Beneviento heissen die Leute. 1987 bis 1996 und jetzt hat der Grabstein noch grad schnell müssen rendern oder so. Was? Freed from the birds of flesh, she now walks the valley of death. Das reimt sich sogar. Also befreit von den Vögeln. Freed from the birds of flesh. Befreit von den Vögeln vom Fleisch. Läuft sie jetzt durch das Tal vom Tod. Okay. Okay, was, da hat auch mal noch irgendetwas mehr drauf gestanden. Umdrehen, nicht gern. Okay. Mia, warum hast du mir das gezeigt? Mia, the fuck is wrong with you? Spinne ich jetzt? Ja. Definitiv, Ethan. Definitiv. Okay, haben wir irgendwie auf der Karte schon irgendetwas? Ah. Thomas Kleinod, hä? Ja, wie kann ich denn das nehmen? Wenn ich nicht da drüber kann laufen. Wir sind ja jetzt genau hier. Kann ich da irgendwie nichts interagieren? Echt? Wenn ich den Grabstein aufsprengen oder was? Ja, ein bisschen makaber, oder? Ja, okay. Wenn ich der Puppe einen Headshot gebe dort, passiert etwas. Nichts passiert. Sie verliert nicht mal den Kopf. So unrealistisch. Okay. Was ist das denn hier? Gib deine Erinnerungen ab. Oh. Das Familienfoto. Wollte ich das überhaupt? Okay, wisst ihr was? Ich wollte noch schnell schauen, ob ich das Familienfoto überhaupt mal schon auf der Rückseite habe angeschaut, ob dort noch irgendetwas draufsteht. Nichts. Nur verkraut. Okay. Und wir lesen zuerst, bevor wir das abgeben, doch noch schnell die neuen Notizen. Was sind wir gewesen? Mittagaltar, das haben wir schon gehabt. Rose wurde also auf vier. Das haben wir, glaube ich, auch schon gelesen. Ich bin nicht ganz sicher. Also, Rose wurde also auf vier Flakons aufgeteilt und an vier sogenannte Grafen ausgehändigt. Ich glaube, das haben wir schon gelesen. Die Dimitrescu, Donna, Moro und Heisenberg. Wenn ich alle vier Flakons finde, kann ich Rose angeblich retten. Ich vertraue dem Duke immer noch nicht so richtig, aber eines ist sicher: Ich werde alles tun, um meine Tochter zu retten. Ich glaube, das haben wir schon gelesen. Okay. Nachmittag. Berggarten. Ich habe in dem Nebel Mia gesehen. Was macht sie hier? Nein, sie ist tot. Das muss ich akzeptieren, auch wenn ein Teil von mir es anscheinend nicht wahrhaben will. Ja. Okay, gib deine Erinnerungen ab. Tada! Tschüss. Und voraus, ich weiß nicht, ob ihr es gehört, tut noch das Telefon Was zum Teufel? The fuck? Mia? Gehört das noch dazu? Okay. Das scheint alles noch dazu zu gehören. Das ist nicht cool. Ja, ich glaube, die gehört das Telefon. Ich sage schnell eine Runde da drum. In der Hoffnung, dass das Telefon aufhört. Ja, ich brauche gar nicht ganz drum umzusäckeln, eigentlich, es hat gerade aufgehört. Ich habe es aber nicht so gern, wenn er so das Telefon chattert auf der Aufnahme, wenn eigentlich vielleicht gerade so ein intenser Moment kommt. Darum bin ich jetzt dort noch rundherum gelaufen. Jetzt geht wieder blitzt von außen. Ah, Jesus. Ah, okay, gut. Okay. Ah. Sag mal, was sind wir da? Okay, Lift. Ah. Ich weiß nicht, ob ich das will, aber ich muss ja fast. Okay. Let's go. Hä? Hä? Wo geht die Tür auf? Ich sage hier. Oder hier. Nein, ich sage hier. Oh, nein. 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 Nicht cool. Nicht cool. Nicht cool. Nicht cool. Kann ich wieder runter? Come with me, Ethan. Ja. I'm coming, I guess. Wo? Leute. Oder ist das einfach eine... Ist das eine Ladesequenz? Wo ich mir denke, aber bewegen. Okay. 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 The fuck is going on? Speichert wieder. Ist hilfreich, aber bedeutet meistens nicht nur Gutes. Oh Lord. Okay. Tut mir leid, wenn ich da so langsam bin, aber ich kann einfach wirklich nicht schneller. Der Horror ist zu gross. Sind wir jetzt da endlich beim Haus angekommen? Ja, das sieht nach dem Haus aus. Wow. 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 Mega schön gemacht. Mega schön gemacht da mit dem Wasserfall. Sehr schön. Wirklich sehr, sehr schön. Okay. Jetzt in dem Fall einfach hier rauf, oder? Okay, alles kommt gut. Es kommt alles gut. It's just a game. It's just a game. Haus Beneviento. Wir sind also hier, okay. Und wäre echt das Game so freundlich und könnte mir jetzt grad schon einen Speicherplatz anbieten. Das fände ich Mega, mega, mega lieb übrigens. Ich nur so. Okay, zuerst einmal FBI-mässig alle Ecken sichern. Oh, Jesus! Jesus! Wollt ich schon rein? Wollt ich rundum? Ich will zuerst rundum. Okay. Wollt ich da überhaupt reinschauen? Gell, da Fenster, du machst mir nichts. Okay, was ist hier? Ein Geissli. Plopp, Headshot. Das sind nur Fässer. Ja, das sind nur Fässer. Okay, there's only one way. Und da gehen wir jetzt. Ohne Angst. Hä? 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 Hallo? Wow. Mir gefällt die Wohnung. Das Haus. Die Wohnung. Das Haus. Die Wohnung. Es ist mega schön. Aber es scheisst mich an, dass ich mich noch nicht so auskenne. Liegt da etwas auf dem Tisch? Nö, da ist irgendein Faden. Was denn das? Okay. Oh Gott. Oh Gott. Okay. Mach es gleich wie bei Dimitrescus. Aber die hier beim Haus Beneviento, die haben schein, also so wie es gerade scheint, haben die viel stabilere Vasen als im Haus Dimitrescu. Das Uhrwerk 6, können wir uns vielleicht schon mal merken, Runde. Das geht nicht auf, okay. In dem Fall, okay. Mal überlegen, wenn ich ein Speicherhäuschen oder ein Speicherzimmer wäre, wo würde ich mich verstecken? Wahrscheinlich grad. Okay. Wenn ich ein Speicherhäuschen wäre, wo würde ich mich verstecken? Recht am Anfang, würde ich mal sagen. Oh Gott. Okay, geht auch nicht, okay. Dann mal hier rein. Das ist zu, okay. Einfach nicht dort rein. Rauf oder dort hinten? Ja, wenn ich ein Speicherhäuschen wäre, wäre ich oben oder dahinter? Ich wäre vielleicht grad schon hier. Vielleicht auch nicht. Oh, hat's Papa? Hat's Papa? Hallo? Schön sieht das aus. Aber Lord. Leute, ich hab keinen Bock. Wirklich keinen Bock. Oh Gott. Es ist auch Donna und ihre Lover. Okay. Ich muss sagen, wohnen tun sie wirklich sehr schön. Ah, was hat hier gechattert? Hallo? Okay. Warum ist es so still? Also ich weiß eigentlich gar nicht, was ich genau suche. Ich bin ja eigentlich. Also mal, ich suche ein Flakon. Gehen wir echt gleich zuerst noch ab, oder gehen wir hier rein? Speicherraum? Nein. Kein Speicherraum. Aber ein mehr oder weniger schönes Zimmer. Vielleicht. Bis jetzt noch. Hallo? Können die mit. Oh, goodbye! Oh, goodbye! Okay. Was denn hier? Nichts. Okay. Okay, raus. Okay, in dem Fall wird der Raum unter sein. Okay. Wie ihr seht, jetzt hier ohne Problem durchrushen, weil da bin ich ja schon überall gewesen, aber sobald ich in neue Gebiete komme, komme ich echt nicht klar. Okay. Hallo? Versteckt oder nicht? Ich komme jetzt. Bitte, bitte nicht versteckt. Bitte. Nicht versteckt. Oh. Okay. Mia. Ja, also die Halus von Mia sind mir angenehmer gewesen, als jetzt hier einfach so allein. Und die nicht wie permanent in den Optionen vom Game einschalten. Mia als Halluzination. Ein. Und dann hat man immer so eine Begleitperson. Das wäre mir ein bisschen angenehmer, okay. Was denn das? Das sind irgendwie Boxen, das sind Puppenboxen, oder? Habe ich schon erwähnt, dass ich Puppen über alles hasse? Sehr wahrscheinlich noch nicht, darum würde ich es jetzt echt die ganze Zeit sagen. Nein, okay. Jetzt weiß ich gar nicht, von hier sind wir, glaube ich, gekommen, oder? Ja. In dem Fall bleibt uns wieder nur noch ein Raum übrig. Ah, okay. Scheiße. Und das Ding ist halt, ich spiele immer noch im Feisteren in meiner Wohnung. Und ich weiss manchmal nicht, ob die Geräusche eben vom Game kommen oder von der Wohnung. Logischerweise eigentlich vom Game. Aber sometimes doesn't feel like that. Hey, das ist Kraut. Das dürfte ich doch eigentlich mitnehmen. Super, jetzt wird's noch feister. Okay. Boah, ich spüre es. Ich werde es so verklopfen. Okay. Super, und jetzt ist es still. Genau das, was ich am wenigsten kann brauchen. Okay, wir müssen uns jetzt einfach vorstellen, dass wir ein ultra special super duper Kommando sind. Und uns kann gar nichts passieren. Wo wir sind strong. Ah, ist das jetzt euer Ernst? Bin ich jetzt da effektiv alles so langsam durchgelaufen, für das gar nichts passiert? Resident Evil, Gamemacher. Das ist gemein. Das ist wirklich gemein. Okay. Lift. Ja. Wisst ihr was? Ich glaub, für heute langt es mit dieser Folge. Es tut mir leid, wir sind heute nicht, ich weiss nicht, wie weit gekommen. Das liegt ein bisschen an meinem Tempo, wie ich aber durch das Zeugs durchgehe, wo ich noch nie war. Aber so kann es halt manchmal gehen. Und dann machen wir in 3 Tagen genau hier weiter. Drücken da auf das Knöpfchen und gehen mit dem Lift, so wie es aussieht, gegen runter. Ich freue mich kein bisschen. Ja gut, ja, dann würde ich mich in diesem Moment bei euch verabschieden und sagen, merci vielmals fürs Zuschauen, habt Sorge und bleibt gesund und bis zum nächsten Mal. Tschüss!